Hurra, hurra, die Schule beginnt! Hurra, hurra, die Schule fängt an! Der Wecker klingelt, vorbei ist die Nacht. Der Unterricht beginnt heute um acht. Zum Waschen geh ich ins Bad hinein. Und auch die Zähne sollen sauber sein. Ich freu mich schon auf die Schule, auf Ann-Kathrin und auf Jule. Hurra, hurra, die Schule beginnt! Es klingelt der Wecker, steh auf, mein Kind! Hurra, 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 die Schule fängt an! Mal sehen, was ich heut' alles lernen kann! Mama schmiert mir das Pausenbrot, meine Frühstücksbox ist knallrot. Die pack' ich dann in den Ranzen rein. Beim Lernen darf man nicht hungrig sein. Ich freu mich auf meine Klasse, auf Magnusfilm und auf Larsen. Hurra, hurra, die Schule beginnt! Es klingelt der Wecker, steh auf, mein Kind! Hurra, hurra, die Schule fängt an! Mal sehen, was ich heut' alles lernen kann! Wir freuen uns auf unsere Lehrer, auf Frau Schmidt und Herrn Schröder! Hurra, hurra, die Schule beginnt! Es klingelt der Wecker, steh auf, mein Kind! Hurra, hurra, die Schule fängt an! Mal sehen, was ich heut' alles lernen kann! Wir hören, was ich heute Morgen? Du hast ihn, was er nicht probiert. Wolle mich nicht mit, weil ich hier bin. Ich liebe das Böde, nur die Klingel bedient. Wer es seperatet, was ich einmal anspricht? Ja, es ist hier! Ich begrüße euch ganz besonders herzlich, aber auch eure Eltern, Großeltern und natürlich auch eure Gäste. Heute ist ein besonderer Tag, weil ihr werdet Schüler dieser Schule. Wer weiß denn, wie diese Schule überhaupt heißt? Erzieherinnen, Erzieher und natürlich auch... Hier ist es. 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 Hier, links, ho, ein, vier. Ja, gut, gut. A, B, E, O, U, A, I. A, B, E, O, A, B, E, O, A, I. A, B, E, O, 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 A, B, E, O 6, 8, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 16, 17, 19, 20, 20, 20. Eure Lehrerin wird da sein und eure Erzieherin. Und heute für die Lernwelt A wird Frau Olfes euch in Empfang nehmen und Frau Thiel. Ich werde jetzt die Namen der Kinder aufrufen. Pussi, komm bitte nach vorne. Pussi, komm bitte nach vorne. Pussi, komm bitte nach vorne. Sabine? Endlich, endlich geht es los. Endlich bin ich richtig groß. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Hab schon einen Wackelzahn, wie ich damit wackeln kann. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Ich will in die Schule gehen. Ich will all die anderen sehen. Ich will wissen, wie das ist, wenn du in der Schule bist. Ich will in die Schule gehen. A, B, C Lesen tut nicht weh Im Gegenteil, es tut dir gut Es macht dich stark und gibt dir Mut A, B, C Lesen tut nicht weh Am Anfang war das A Sonst war noch gar nichts da Es fühlte sich noch sehr allein Und sprach zu sich, das darf nicht sein A, B, C Lesen tut nicht weh Im Gegenteil, es tut dir gut Es macht dich stark und gibt dir Mut A, B, C Lesen tut nicht weh Das A fang bald ein B Beim Baden im Bodensee Die B machte das Baden Spaß Und spritzte auch das A ganz nass A, B, C A, B, C Lesen tut nicht weh Im Gegenteil, es tut dir gut Es macht dich stark und gibt dir Mut A, B, C Lesen tut nicht weh Dann kam das C vorbei Und sprach, wer seid ihr zwei Sie stellten sich einander vor Und sangen dann sehr schön im Chor A, B, C Lesen tut nicht weh Im Gegenteil, es tut dir gut Es macht dich stark und gibt dir Mut